Servus Leute, heute kam mein neues Rose an. Bin schon ganz gespannt. Rose Bruce 1 wird direkt umgebaut mit den neuen Bremsen SLX, 2 Kolben vorne und hinten, weil ich auch ein bisschen Street und Trail fahren will. Oder Trail, wie man ja sagt. Ja, seid mit dabei, guckt es euch an und seid gespannt. So, wir brauchen einmal zum Aufhängen der Sattel. Was ist hier drin? Können wir nochmal drauf lassen, ich schütze den nochmal weg. So gut die Tasche oder so. Zum Umhängen, okay. Und ein Trennfach. Aspekte ein bisschen, okay, na gut. Umhängebeutel kann man schon ab und zu mal brauchen. Ist schon mal sehr toll von Rose, dass schon mal Fett überall dran ist. Okay, einfach schauen, dass es nicht wackelt. Schön schwarz auf weiß mit dem Orange. Sieht toll aus. So, das erste ist der Lenker mal drauf machen. So, da ist ja schon der gute Lenker, den lassen wir jetzt mal kurz hängen. Schrauben oben direkt meine Vorbauschrauben raus. Das Wichtige dann ist, hier steht No Gap. Mit einem 6er Imbus, oben darf kein Spalt sein, bedeutet das. Das müsst ihr echt beachten. Und wirklich im besten Fall über Kreuz mit Drehmoment schön gleichmäßig angezogen. Die Bremse kommt dann eh wieder ab. Anhalten und die Schraube verlieren. Und wieder aufheben. Immer gleich Kreuz gegenüberliegend mit befestigen. Haut er uns schon mal nicht mehr ab. Kann man gerne mal ein kleines bisschen Fett drauf geben. Gammeln die euch irgendwie nach ein paar Monaten, Jahren auch nicht fest. Tun den Lenker auch erstmal nur grob ausrichten. Das machen wir dann alles, die Feineinstellung ganz am Schluss. Ziehen wir jetzt erstmal alles nur ein wenig handfest, dass es erstmal dran ist. Sieht ja schon fast nach dem Fahrrad aus. So, was machen wir als nächstes? Vorderrad, die Scheibe drauf. So, dadurch, dass wir das Vorderrad jetzt eh gerade los haben, können wir schon mal die Bremsscheibe drauf machen. Ich hau erstmal einfach normale günstige 180er vorne drauf. Von Shimano. Ich möchte es jetzt auch erstmal, dadurch, dass ich nur 70 Kilo wiege und jetzt nicht wirklich schwer bin, probiere ich es auch erstmal jeweils mit vorne hinkommen. Mit 2 Kolben-System anstatt 4 sollte es sehr gut passierbar sein. Und ja, so können wir mal gucken, ob das reicht oder ob man doch noch auf eine 4 Kolben wechseln müssen. Wovon ja aber fast ausgeht, dass es dumm war, weil früher oder später wird da eh eine 4 Kolben bestimmt drauf landen. So, auf den Scheiben steht auch überall Top drauf. Ich hoffe, man kann das gut sehen. Die nach oben helfen euch einfach auch noch mal ein bisschen, dass die Schrauben sich nicht lösen. Zusätzlich ist da aber auch der blaue Schraubenkleber für verantwortlich. So,
Auch die Schrauben einfach erstmal nur grob rein. Die Schriften der Scheibe immer nach außen. Passt alles wunderbar. Da kann man den schon mal auf 6 Newtonmeter einstellen. Wie die eingestellt werden, ist von jedem Drehmoment für Drehmomentschlüssel unterschiedlich. Den hier muss man drehen und davor etwas nach unten ziehen. Ich gehe lieber 2-3 Mal drüber, aber dann bin ich mir sicher, dass das auch wirklich passt. Als nächstes machen wir das Vorderrad direkt auch rein. Und hier die mal kurz ein bisschen lösen. So. Die Achse direkt raus. Okay, so eine Achse habe ich bis jetzt auch noch nicht gesehen. Krass. Kenne ich so gar nicht. Ach, das wird das K-Achse, das Adapter wahrscheinlich. Oder? Das ist halt echt die Achse, krass. Das erste Mal, dass ich den Dirt aufbaue. So, und die Achse wird festgezogen, auch mit dem Drehmoment, mit 3,4 bis 4,5 Newtonmeter. So, tun wir gleich mal den Kabelbinder hier entfernen. Sonne blendet, ja. Sonne blendet, ja. Okay, gut. Das ist geschraubt, bedeutet, wir bekommen die eigentlich relativ easy meistens runter, vor allem wenn es eh neu ist. 67er Länge, okay. Ich bin Shimano-Fan, aber von der jetzt nicht wirklich so. Zumindest ab der SLX finde ich den Hebel echt angenehm. Setzen die Bremse direkt schon mal drauf. Befestigen schon mal einfach mit den 2 Schrauben, dass er uns nicht abhaut. So, jetzt geht es um die Leitung verlegen. Da habe ich ganz ehrlich selber keinerlei Ahnung, weil ich mein erstes Dirt gerade aufbaue. Erstmal muss man hier durch. Es geht mir darum, den Gasband irgendwann mal machen, dass die Länge auch genug gedreht werden kann. 2-mal rum sollte es ja auf jeden Fall passen. Vielleicht sogar noch ein 3. Mal. Hauptsache wird nicht zu eng. Sieht ja schon mal nach etwas aus, wa? So, grob erstmal. Dann machen wir die Leitung jetzt schon mal fest. Sehen wir noch hier einen Fehler. Ja, dafür kein Knick machen. Knick drauf. So. Schöne Manitur.
Sind der hier befestigt? Kann ich mal schauen? Nein. Und weil sich dadurch die untere manchmal noch mal ein bisschen nachzieht und löst. Meist Viertelumdrehung nochmal die untere. Sicherheitshalber gehe ich beide noch mal kurz durch. Sollten beide gleich direkt Knack machen. Der Drehmomentschlüssel und nicht die Schrauben im besten Fall. Erstmal oben. Ja, direkt anlegen. Dann überkreuzt.